Tod herauskamen, gingen wir direkt zu dem Chief, weil die Chiefs von der Regierung immer Gelder bekamen für die Besucher. Aber uns wurde erzählt, dass der Chief nicht zu Hause ist und alle anderen, die verantwortlich waren, waren uns abgeneigt. Und einige wenige, die doch zugeneigt waren, auch sie waren aufgrund der Gegnerschaft der anderen unter Druck geraten. Er berichtet, dass wir außerhalb des Dorfes im Dschungel waren und dort trafen wir einige Händler und dort trafen wir einen Libanesen und mit ihm sprachen wir auf Arabisch und er nahm uns mit. Und dort fingen wir an, Tabligh zu machen und er gab uns auch etwas zu essen. Aber um 10 Uhr etwa kamen wir von dort zurück. Weder fragte er, noch sagten wir ihm, dass wir keine Unterkunft haben. Nachts kamen wir zu dem Fluss und dieses ganze Gebiet ist voller Schlangen und anderer Sachen wie zum Beispiel Krokodile und so weiter. Aber Allah beschützte sie. Sie konnten während der Nacht in dieser Situation nicht schlafen und was sie taten war, um das Dorf einfach zu gehen. Gegen Mitternacht saßen sie auf einer Sanddüne und fingen an, den Heiligen Koran zu zitieren. Nach gewisser Zeit fing Hazrat Maulana Nazir Musab Ali an, lange für dieses Dorf zu beten, dass Gott sie recht leiten möge. Dann fingen sie wieder an zu spazieren, umherzugehen, bis es etwa 3 Uhr morgens wurde. Dann gingen sie in die Moschee und die Situation in der Moschee war so, dass obwohl sie alle Muslime waren, sahen wir, dass in der Moschee nur Ziegen vorhanden waren, keine Menschen, die beten konnten. Sie trieben die Ziegen aus der Moschee raus, machten sie sauber und fingen an zu beten. Dann, als es Fajr wurde, riefen sie Azan aus und daraufhin kamen einige Muslime zu der Moschee und manche von ihnen dachten, vielleicht haben wir die Moschee besetzt, aber sie kamen und sahen, wie wir das Gebet verrichten. Daraufhin sagten sie, es gibt keinen Unterschied, es ist falsch, dass sie ein anderes Azan haben oder anders beten, aber der einzige Unterschied ist, dass sie ihre Hände gebunden halten während des Gebetes, aber die Fulani, wovon die Mehrheit Maliki ist, sie halten ihre Hände nicht gebunden, sondern an den Seiten hängen. Also sagt, es ist gut, dass sie zumindest den Muballighs nicht daran hinderten, ihr Gebet zu verrichten. Am nächsten Tag kehrten sie dann zurück. Das sind die Situationen, die Umstände, unter denen diese Muballighs gelebt haben. Deshalb sollte ein Waqf Zindagi dazu bereit sein, er muss seine Wünsche opfern, er muss Schwierigkeiten begegnen, standhaft bleiben und wie ich bereits erwähnt habe, solche Beispiele sind auch heute noch anzutreffen.
Und auch die neue Murabbis und auch die Waqfine Nau müssen diese Ereignisse, diese Sachen vor Augen halten und sowohl bei ihrer Arbeit und als auch während ihres Studiums sollten sie sich darauf vorbereiten, dass sie mit diesen Gedanken an die Arbeit herantreten sollen. Und ohne diese Bereitschaft die Religion nicht verbreitet werden kann. Und wenn man dies nicht macht, so wird man nachher außer Fassung geraten. Und es gibt auch einige Unglückliche, als sie hörten, dass sie versetzt werden, dass sie von ihrem Waqf zurücktraten. Deshalb möchte ich denen, die in Jamias studieren, insbesondere sagen, dass sie über all diese Sachen nachdenken sollen. Heutzutage ist es so, dass unter den meisten Waqfine Nau nicht in vielen, aber es gibt eine große Zahl von Waqfine Nau, die absolut gesehen eine große Zahl sind, aber nicht relativ gesehen, dass sie in Jamias sind. Sie sollten immer zuerst das Versprechen ihrer Eltern, dann ihr eigenes Versprechen und dann die Opfer ihrer Vorgänger, Vorfahren und die Wünsche von Hazrat Masih Maud vor Augen halten. Und gemäß all dieser Sachen sollten sie aus äußerste versuchen, ihr Versprechen mit Gott zu erfüllen. Und sie sollten auch beachten, dass Muballigh und Murabbi hat eine besondere Stellung, eine besondere Ehre. Deshalb sollte man demütig sein und diese Demut ist notwendig für einen Muballigh. Aber man muss auch diese Ehre hochhalten. Sein Wunsch, seine Bedürfnisse sollte man vor niemandem tragen. Wie Maulvi Sahib dies gesagt hat, man soll seine Bedürfnisse immer vor Gott vortragen. Das ist auch meine Erfahrung. Ich bin auch in Afrika gewesen, dass Gott bei Bedürfnissen sie erfüllt. Man soll seine Ehre also nicht außer Hand lassen. Und dies sage ich nicht nur denen, die neu kommen, sondern auch jenen, die bereits arbeiten. Manche von ihnen vergessen dies. Oder manchmal ist es so, dass wenn sie anderen sehen, dass ihre Wünsche nach weltlichen Sachen wachsen. Aber sie sollten immer wissen, dass ein jeder Murabbi in den Augen der Jamaat ein Repräsentant des Khalifa der Zeit ist. Und deshalb sollte nichts geschehen, was dies in Verruf bringen konnte, ihn in Verruf bringen konnte. Manchmal sind es die Frauen und die Kinder, die einen dazu bringen. Die Jamaat versucht immer, um ihre Bedürfnisse zu kümmern, aber so wie es in der Welt allgemein die Situation ist, dass Inflation wächst, die Sachen werden teurer und es gibt finanzielle Schwierigkeiten, so müssen auch die Murabbis manchmal diesen Sachen begegnen, aber sie sollten, wann auch immer sie einen Wunsch haben, diese Wünsche vor Gott vortragen. Ich habe einige Beispiele genannt von den Murabbis, die und wie sie gelebt haben. Aber es gibt manche, die nicht standhaft sind. Und wenn sie ihre Wünsche wachsen lassen, dann kommen sie in noch mehr Schwierigkeiten. Wenn sie ihre Wünsche kundtun und ihre Hand vor anderen ausstrecken, dann werden sie in
werden sie unweigerlich in Schwierigkeiten kommen. Und letztendlich werden sie entweder ihr Waqf unterbrechen oder sonst in Schwierigkeiten kommen. Und deshalb möchte ich auch den Ehefrauen der Waqfin sagen, dass sie genügsam sein sollten, dass sie ihre Ehemänner nicht zu etwas fordern sollten, was er nicht erfüllen kann. Die große Arbeit und die große Herausforderung, für die Murabbis ihr Leben gewidmet haben, der Jamaat gewidmet haben, es ist auch die Aufgabe der Ehefrauen, der Murabbis, dass sie ihnen dabei unterstützen. Ein Muballigh und ein Murabbi soll diese Aussage von Hazrat Masih Islam immer vor Augen halten. Hazrat Masih Islam sagte, diese Schule soll ein Weg, ein Mittel werden zur Verbreitung des Islam. Und hier sollen Jugendliche herauskommen, die die Welt abwenden, die auf Arabisch und in den Wissenschaften der Religion sich auszeichnen und den Wunsch haben, darin zuzunehmen. Möge Allah unsere Muballighs und Murabbis dazu befähigen, diese Sachen zu beachten und demgemäß zu handeln. Es gibt auch einige organisatorische Sachen über Waqfin Nau. Unter den Waqfin Nau gibt es eine große Zahl von Leuten, unter ihnen, die nicht in Jamia sind. Und sie gehen in andere Feldern. Die Jamaat benötigt auch solche Experten. Deshalb sollten sie bei jeder Stufe ihrer Ausbildung mit der Jamaat in Verbindung treten und sagen, wir sind hier, wir haben das erreicht, was sollten wir demnächst tun. Es gibt etwa 14.500 Kinder, die über 15 Jahre alt sind. Insgesamt sind es über 40.000. Erstens sollen sie selbst diese Formulare ausfüllen, ob sie ihr Waqf weiter einhalten möchten oder nicht. Sie sollten darüber nachdenken und dann mit vollem Bewusstsein unterschreiben oder auch nicht. Zuerst haben es die Eltern gemacht und nun sollen die Kinder selbst dies entscheiden. Wenn sie dies weiterhin tun möchten, so sollten sie sich mit der Jamaat in Verbindung treten. Sie sollten sagen, das und das sind unsere Wünsche, das und das sind unsere Neigungen und wir sind so und so ausgebildet. Nun soll uns die Jamaat uns leiten, beraten. Und dann können sie natürlich auch andere Sachen machen, aber sie müssen die Jamaat davon benachrichtigen. Und dann, wie ich gesagt habe, sollen die Sekretarian Waqf Jadid aktiv werden. So hat Waqf Jadid hier genannt, statt Waqf Nau. Und wenn sie aktiv sind, so werden sie von den Waqfin Nau Kindern die Informationen sammeln und an die Zentrale schicken. Und dann können sie dahingehend geleitet werden, was sie lernen sollen und wie sie was machen sollen. Es ist nicht ihre Aufgabe, dies selbst zu entscheiden. Und wenn sie aber selbst bestimmen wollen, so sollten sie auch der Jamaat dies mitteilen. Ich möchte selbst über meinen Werdegang entscheiden und ich möchte nicht mehr Waqf Nau sein. Es ist im Allgemeinen so, dass wenn die Eltern ihre Kinder Waqf Nau gemacht haben, dann gibt es keinen Weg mehr, da rauszukommen. Aber ich öffne diesen Weg jetzt, dass sie auch aus diesem Waqf Nau heraustreten können. Und die Kinder haben die Möglichkeit. Und es ist die Aufgabe der